Herzlich Willkommen zu einem weiteren Nickelodeon Video. Und heute ist endlich der große Tag gekommen. Heute werde ich ihn singen. Den Gary-Komm-Heim-Song aus der Episode Haben Sie diese Schnecke gesehen. Na dann los geht's! Gary, was war ich? Das war falsch von mir. Nun sitz ich ganz alleine hier. Gary, es tut mir leid. Ich war gemein und unachtsam. Das darf nicht sein. Nun bist du weg. Und alles ist so leer in mir. Dein Miauen war für mich die schönste Melodie. Komm heim, denn ich vermiss dich so, Gary. Gary, komm heim. Gary, kannst du mir denn nicht verzeihen? Ich flehe dich an, lass mich nicht allein. Gary! Du warst mein Freund, mein ganzes Glück. Bitte komm zurück. Du weißt doch, du gehörst zu mir. Es tut mir leid, begrab doch deinen Groll. Denn nun schlägt mein Herz ganz traurig wie ein Metronom in Moll. Ich widme mir dieses Gedicht. Leider hat es keinen Reim. Gary, komm heim. Gary, komm heim. Gary, komm heim. So, jetzt habe ich ihn endlich gesungen. Den Gary, komm heim Song. Hoffentlich hat es euch gefallen. Und ja, danke fürs Zusehen. Und ich freue mich auf weitere Spongebob-Videos.